So, wenn man das leider nicht so schön hinkriegt auf dem Foto, wie tatsächlich das ausschaut, wenn das irgendwas macht, habe ich jetzt mal einfach ein Video aufgenommen. Selbst da sieht man es nicht perfekt, egal. Also, wir haben den Dimmer, der hat verschiedene Stufen. Halt, das wollte ich nicht, ich wollte den Dimmer. So, jetzt ist er aus. Ich weiß nicht, ob man es sehen kann. Wird dunkler und heller. Man sieht leider auch auf dem Video nicht wirklich, wie schön es eigentlich ist. Man kann mit der also so ist ohne Heizung. Und mit Heizung, ja, das ist dann mit Heizung. Und dann kann man den genauso auch wieder dimmen. Ja, also sehr schön. Hinten an der Wand macht es auch schön. Und hier oben kommt die Wärme. Also man darf ihn nicht zu hoch hängen. Wie gesagt, schickes Teil. Also kann man per Fernbedienung steuern oder mit den Knöpfen. Das ist die Fernbedienung dazu. Und hier oben hat es dieses, ja super, man sieht gar nichts, dieses Display eben, wo man dann auch steuern kann. Also ich kann hier an- und ausmachen, ich kann hier die Heizung zuschalten und ich kann ihn auch ganz ausstellen.